So, hallo, ich freue mich total, heute die wunderbare Ebru vorstellen zu können. So, hello, I'm really, really happy to be honored to be able to present wonderful Ebru today. Thank you. Thank you, dear Corinna. I'm grateful to be here. Thank you. Danke, Corinna. Ich bin dankbar, dass ich hier bin. Also ich freue mich wirklich hier zu sein. Ebru, wir kennen uns schon ganz lange. Wir sind schon ganz lange Facilitatoren bei Access Consciousness und sie ist eine derjenigen, die mir am Anfang auch beim Reinkommen ins Dolmetschen unheimlich viel Raum eröffnet hat. We've known each other for such a long time and we've been facilitators a long time, and April is one of those who helped me, gave me so much space when I was starting out translating live. We have so many adventures, don't we? Like you're a great translator, and I have been always enjoying being a translator of Access Consciousness. And yeah, I share whatever I have been experiencing, whatever the tools I have been using, and you were great. You have been always so amazing as a translator. I know that. Obviously, I don't speak any German, even a word. Okay, let me just, otherwise it's going to be... Ja, okay. Ja, also wir haben schon ganz viele Abenteuer miteinander erlebt und das ist wirklich ja auch toll gewesen, mit Corinna praktisch zusammenzuarbeiten, und sie ist eigentlich großartig, aber ich teile einfach immer sehr, sehr gerne alles, was ich habe. Yes, and this is something I would like to come to right away. Das ist auch etwas, was ich gleich ansprechen möchte. You just said you love sharing what you know. You love sharing, having people partake in what there is to offer. Also sie liebt es, also Ebru liebt es zu teilen und wirklich das, was sie anzubieten hat, mit der Welt zu teilen. And this is basically where we've come here together today. Und das ist im Grunde, warum wir uns heute hier getroffen haben. Because Ebru is, apart from being a CF, a very experienced CF, also a very experienced Talk to the Entities Facilitator. Also denn abgesehen davon, dass Ebru eine sehr erfahrene zertifizierte Facilitatorin ist, ist sie auch eine sehr erfahrene Talk to the Entities Facilitatorin. Und ich wollte ihr einfach mal ein paar Fragen stellen dazu, wie sie dazu gekommen ist, was das ist, was es bietet, und auch zum neuen Manual. Und I just wanted to ask her some questions about how she came to talk to the entities, what this is, what does it offer, and also about the new manual. But I want to go bit by bit, aber ich möchte Schritt für Schritt fragen. So, was liebst du an Talk to the Entities am meisten? So what do you love most about Talk to the Entities? What do I love most about it? I mean, in essence, maybe we should, Karna, even start talking about what is an entity. So many people are so surprised when they heard like Talk to the Entities is a specialty class in Access Consciousness, but what is it? Ja, also bevor ich darauf eingehe, denke ich, müssen wir erstmal darüber sprechen, was überhaupt Entitäten sind, denn so viele Leute sind ja überrascht gewesen zu hören, oh, das ist ein Spezialkurs bei Access, mit den Entitäten sprechen. Was ist denn überhaupt eine Entität? Entity is actually a defined energy. It is perceived, known, or inferred, living and non-living, we can define the way. Cool. And probably people surprised when we say living and non-living. Cool. Now I will probably hand over to you. I need to remember. You're translating. Okay, cool. Also im Prinzip ist eine Entität eine definierte Energie. Und man kann sogar sagen, es kann eine lebendige und eine nicht lebendige Energie sein. Und das klingt vielleicht jetzt ein bisschen seltsam, eine nicht lebendige Energie. And when we say a defined energy, and if you look from that sense, like we are also, defined energies. Like we are defined by our gender, by our ethnicity, by our name, point of views. Ja, also und wenn wir also praktisch davon sprechen, dass eine Entität eine definierte Energie ist, dann sind wir selbst auch letztlich Entitäten. Wir sind definiert durch unser Geschlecht, durch unsere ethnische Herkunft, durch unseren Namen, durch unsere Ansichten. Yeah, and also let's expand the examples a bit. A tree, a book, an art, like can be an entity as well.
So, which will surprise so many people, yeah. Und also um das mal ein bisschen, Beispiel noch ein bisschen auszubauen, also tatsächlich kann auch ein Baum, ein Buch, ein Kunstwerk kann eine Entität sein und das wird vielleicht einige Leute überraschen. I presume these definitions are and examples really helpful for people, Corinna, because so many people have a real fear in this area because it's unknown, because it's not actually, talk about, like there is no education for that. Like, things unseen, or what is this entity topic? What is this class? So I thought that would be helpful to start with. Ja, also ich denke, Corinna, dass solche Beispiele auch sehr hilfreich sind, weil viele Leute ja Angst haben vor eben diesem Unbekannten. Es wird ja nicht darüber gesprochen, über die Entitäten, die da jetzt dann gemeint sind. Also man kriegt dazu keine Information oder keine Ausbildung. Es ist etwas, was man nicht sehen kann. And we talk about Talk to the Entities, a specialty class by Access Consciousness. It is actually all about for us to know, like, what are these energies around us? Cool. And to be more aware of them. I mean, we're all perceiving the energies. Let's, be honest ourselves. So you're actually getting to know better and perceiving and put away the fear. Sorry, I should make shorter sentences. Oh, wonderful. Also im Prinzip, was ist dieser Talk to the Entities Spezialkurs bei Access? Da geht es im Prinzip darum, dass wir einfach mehr, also wir wissen ja, wir kennen ja diese Energien um uns herum. Es geht aber darum, wir sind ihrer uns auch gewahr, aber es geht darum, dass wir uns klarer darüber werden, wessen wir uns da gewahr sind und praktisch auch die Angst rauszunehmen. And so many people, to be honest with you, because it is an area that everyone is so fearful, they think we're going to talk to the ghosts in this class. Like, we're going to learn how to talk spirits and all that stuff, which is kind of not true at all. Yeah. This class for me, and I will say after you translate, I'm learning to be translated. Das ist cool. Also ich fasse mich jetzt ein bisschen kürzer, ich lerne gerade, wie das ist, übersetzt zu werden. Also es ist ja so, dass viele Leute dann tatsächlich Angst haben, weil sie denken, Talk to the Entities heißt ja, sprich mit den Entitäten. Die denken, wir sprechen dann mit Geistern. Aber darum geht es eigentlich tatsächlich gar nicht, sondern... And at this point, I normally give examples to people, Corinna. I do say, for example, if you have a kid, a child, which comes from school, home, you kind of perceive the energy of your child is different. Like she or he behaves in a way which kind of like doesn't look like herself or himself. Yeah. Like I always say to parents, like, don't you want to know what is going on with your kids? Rather than just like shouting at your child, like, what is going on? What is this behavior? What is this attitude? Okay. What if the child picks something from school, like pick an energy, like perceives something or brought back to home? Okay, cool. So, und ich gebe da immer gerne an dieser Stelle dieses Beispiel, ja, wenn man Elternteil ist und das Kind kommt von der Schule nach Hause und verhält sich irgendwie anders, ja, also hat eine ganz andere Energie. Möchtest du da auch nicht wissen als Mutter oder als Vater, was ist mit deinem Kind los? Was ist es? Was hat dein Kind aufgeschnappt an Energien? Like, as a parent, don't you want to know what questions can you ask at that moment to your child? Yeah. And don't you want to know the tools that can help at that moment to your child? It's almost like to be back herself or himself again. Ja, okay. Und möchtest du dann nicht auch als Mutter oder Vater wissen, welche Fragen du deinem Kind stellen kannst und welche Werkzeuge es vielleicht gibt, um deinem Kind zu helfen, dass es wieder es selbst wird, dass es praktisch wieder Klarheit kriegt zwischen diesen Energien und sich selbst? And imagine in this class, like you're learning all these tools. First of all, the main way of this class designed is to take you away from your fears. That's the main initial step. Because lots of people, if we just go onto the street and ask these questions to someone, people are going to be fearful and just push everything away, put their barriers up. Ja, ja. Und also das sind genau die Werkzeuge, die man in diesem Kurs lernt. Und der erste Schritt ist aber wirklich diese Angst
rauszunehmen. Denn wenn wir jemanden auf der Straße fragen würden, was er von dem Thema hält, dann würde der wahrscheinlich eben Barrieren errichten oder das Ganze wegschieben wollen, weil das einfach so ein angstbehaftetes Thema ist. And we know from Access Consciousness, fear is the biggest distractor implant to prevent us to be ourselves. Ja. Und wir wissen ja von Access Consciousness, dass Angst das größte Ablenkungsimplantat ist, um uns davon abzuhalten, wir selbst zu sein. And to be perfectly honest, and also another big, beautiful example that I can easily give to people, sometimes when you walk into a building or someone's house, or even an empty place or empty room, like you perceive something. I mean, you don't see maybe anyone, but you perceive something. That's the energy of the house. And you're perceiving more than likely entities. You're perceiving, you're not alone there. And when you ask these questions to people, Corinna, like 99% people say, yes, that's very true. Like, you know, they even confess they are not alone in that house, although physically you're the only physical person in the house. Okay, cool. So. Ja, und um ganz ehrlich zu sein, habe ich noch ein anderes Beispiel, was ich auch immer wirklich sehr gerne frage. Kennt ihr das, wenn ihr in ein Haus reinkommt? Und also wenn ihr vielleicht zu Besuch seid oder ihr kommt sogar in einen leeren Raum und ihr seht nichts, aber ihr nehmt irgendwas wahr. Ihr merkt, ihr seid nicht alleine. Da ist noch was, obwohl ihr selbst gerade die einzige physische Person seid, also die Person mit dem Körper. Und wenn ich diese Frage stelle, sagen 99% der Leute, stimmt, ja, ich nehme wahr, dass da noch was ist. And again, my question to people, like, when you are experiencing these things, don't you want to know what is going on? Like, don't you want to ask some questions? Or would you prefer just to be fearful? Like, you know, what is going on? Who is looking at me? You know, you perceive all these things. Cool. Und meine Frage an die Leute ist immer, möchtest du denn nicht wissen, was da vor sich geht? Also anstatt so zu fragen, oh Gott, was passiert hier? Und im Prinzip keine echte Frage zu stellen, sondern wirklich zu schauen, hey, was ist hier? Bist du nicht neugierig zu erfahren, was da vor sich geht? Yeah, and in this class, like this is either 3.5 days class or 8 telecall series, we are learning all these things, like how to manage all these energies, how to clear them, or how to communicate, or sometimes how to receive, and even how to cooperate with these energies. And I will again remember that I'm being translated. Yes. I'm so honored. So grateful. Thank you. Ja, und in diesen Kursen, die also verschiedene Formen haben können, 2,5 Tage oder auch über 8 Abende, aber darüber können wir noch sprechen, da lernen wir im Prinzip mit diesen Energien umzugehen, sie wahrzunehmen, vielleicht zu klären, aber auch zu kommunizieren mit den Entitäten, von ihnen zu empfangen und vielleicht sogar so weit zu kommen, dass wir mit ihnen kooperieren. And this class actually helped me a lot to be present with everything going on around me, regardless of all these energies. Yes. And the energies around other people as well, like embodied people. Yes. So it is such an empowering class, I would say. Ja. Und also dieser Kurs hat mir persönlich geholfen, überhaupt sehr, sehr viel präsenter zu sein mit allem, was ich wahrnehme, mit allem, was ich um mich herum wahrnehme, mit allem, was ich um andere Leute herum wahrnehme. Das hat mir wirklich geholfen, sehr, sehr viel präsenter zu werden. And probably if I remember your first questions, how, I don't know, but I do remember you asked that, how did you become a Talk to the Entities facilitator? Genau. Like, it is my 10 year in Access Consciousness as a certified facilitator. And funnily enough, Corinna, I was in the first Talk to the Entities facilitator class with Shannon O'Hara, daughter of Gary Douglas, in London. Wow, cool. And I'm pretty proud, I can confess right now, that I never give up being a facilitator on the area, because it is such a different topic, unusual topic. Lots of people easily can quit to be a Talk to the Entities facilitator, but because I enjoy a lot, because I have seen, sorry, I keep going. Yeah, okay, just, yeah, okay, just me. Apologies, okay. Sorry. No
problem. Also, und ich erinnere mich noch an deine Eingangsfrage, Corinna, die du gestellt hast, wie ich denn dazu gekommen bin. Ich kann wirklich, also voller Stolz sagen, dass ich bei dem allerersten CF-Training für Talk to the Entities Facilitatoren dabei war, der damals in London von Gary und Shannon gehalten wurde und dass ich seitdem immer weiter das gemacht habe, niemals diese Spezialität praktisch aufgegeben habe zwischendurch, weil ich einfach so viel Freude daran habe. And I have to confess, I have been so impressed with Shannon O'Hara since years. Like I have done obviously a lot of classes with Dane and Gary. And then the next person was, you know, initially all the time with Shannon. And when she created this class, I knew that I would be there. I should be there in that class. This is how, not to become a Talk to the Entities facilitators. I know she would give me more on that topic. And I was ready to receive. I presume. Cool. Also und für mich ist es einfach so, eben, wie bin ich dazu gekommen? Also ich habe natürlich die Kurse von Gary und Dane verschlungen und ich fand auch Shannon einfach großartig. Und als sie dann diesen Kurs angeboten hat, wusste ich einfach, ich muss da sein. Und es war gar nicht so sehr, um ein Facilitator für den Bereich zu werden, sondern einfach, weil mir das so wichtig war, weil ich bereit war, das alles zu empfangen. Wonderful. I want to ask another short question. I have heard from you that you have just that the new manual has come out for those classes, which is almost like a foundation manual for Talk to the Entities. Also eine andere Frage, die ich noch stellen möchte, ist, du hast mir erzählt, dass es jetzt im Prinzip ein neues Handbuch gibt für diesen Kurs, das fast ist wie ein Foundation-Handbuch, aber für Talk to the Entities. So what is, what do you get? Will this open up for everybody and for the world? Was kriegst du damit, was das für alle und für die Welt eröffnen wird? To be honest with you, what I can confess right now, it has already opened up a lot. Because Shannon created a class in which all the Talk to the Entities facilitators has to be present. Like it was a prerequisite for us to be on that class. Yeah. And the energy, questions, that everything that class, whatever came up, it's almost like turned into a contribution for the creation of new manual. And that energy, you know, already created in the class. And I have been grateful. Like I knew a lot has changed in this entities world. And I knew we needed to change something. And new manual is completely different. And it has everything in it that Shannon has been perceiving, like with everything we created in that class, every questions, you know, answered in that class. And yeah, right now I am personally so excited. Yeah. I mean, I am editing the translation of the manual and I'm so, wow, like what would that manual gonna create? This is how I'm looking. Awesome, okay. Also ich muss zugeben, dass das bereits ganz, ganz viel eröffnet hat, dieses Manual, denn das war ein ganz besonderer Kurs, wo tatsächlich alle Talk to the Entities Facilitatoren anwesend sein mussten. Und das war aber ein Wahnsinnskurs, der ganz viel kreiert hat durch die ganzen Fragen, durch die Energie. Im Prinzip kann man sagen, dass alles eingeflossen ist und dazu geführt hat, dass dieses neue Manual kreiert wurde. Und ich habe einfach bemerkt, dass sich viel auch verändert hat in der Welt der Entitäten und dass das einfach auch seinen Niederschlag finden sollte in eben diesem neuen Material. Und da ist wirklich alles enthalten, alles, was Shannon gesagt hat, alle Fragen, die wir gestellt haben. Und ich habe auch bei der Übersetzung mitgewirkt. Also für mich ist das einfach, ich merke, dass das Manual an sich schon ganz viel kreiert hat. And one more thing probably to add from my end, I love Access Conscious Foundation classes and I love Talk to the Entities classes as well. And sometimes I have done more Talk to the Entities classes even compared to Foundation because some people are almost ready to receive everything that you're going to say in these classes. And more attendees to these classes, obviously changing all these very misunderstood area like entities, ghosts, spirits. What is going on?
Klasse, klasse, okay. Und also ich muss sagen, ich liebe es, Foundations zu facilitieren und ich liebe es, Talk to the Entities Kurse zu facilitieren, aber bisweilen ist es so gewesen, dass ich viel mehr Talk to the Entities Kurse facilitiert habe, weil einfach die Leute, die dorthin kamen, auch diese Bereitschaft haben, wirklich alles zu empfangen. Und gemeinsam mit allen Teilnehmern haben wir praktisch dann über die Jahre auch dazu beigetragen, dass sämtliche Missverständnisse in Bezug auf Entitäten, Geister und weiß ich nicht was ausgeräumt werden konnten. And the main thing people normally say, Corina, for this class, like I have heard this so many times. They never thought the class would be that way. Like they always, came to class with so many, points of views, like judgments and everything. Like at the end of the class, they kind of like, wow, it's a very different class than I thought. Like this is a very good confession by people. And probably this is one of the classes that at the end you feel so empowered. You feel that power in you. And I have one more gem to share, but I will wait to be translated. Yes, thank you. I'm getting better. Also eine Sache, die mir aufgefallen ist, ist, dass die Leute immer überrascht waren. Der Kurs ist nie so gelaufen, wie sie gedacht haben, dass er laufen würde. Sie sind mit allen möglichen Ansichten gekommen, mit allen möglichen Bewertungen und am Ende des Kurses war es immer so ein Wow-Effekt. Dass der Kurs wirklich was ganz anderes war, als sie gedacht haben. Und was ist einer der Kurse, der ganz besonders dazu beiträgt, dass man am Ende sich wirklich ermächtigt fühlt. Man spürt das in sich. Das ist wirklich diese unglaubliche Klarheit da. Und ich möchte noch eine kleine Perle, also eine Kostbarkeit mit euch teilen. I love hearing you in German, although I don't have a clue. I love it. Deutsch redest, obwohl ich keine Ahnung habe, was du sagst. Thank you for that. I'm truly grateful. The last gem that I want to share is actually receiving. Is a topic that we always find it so challenging as facilitators to explain people, to teach people, to understand, even like as the participants of the class. And to be perfectly honest with you, this is the class I learn how to receive. How to receive. Exactly. Wow. Yeah. Thank you for that. And imagine if you are able to receive from the energies being around you. Yeah. Which is unseen. Imagine how you will be able to receive from embodied people in your life. Wow, thank you. Wow. Okay, und this makes me like ja. Oh. Wow, also das ist so, dass eben das kennen wir als Facilitatoren, dass das Empfangen eine der Sachen ist, die am schwierigsten praktisch zu vermitteln sind, ja, also für die Leute, die zu den Kursen kommen oder zu erklären, sagen wir mal so. Und ich kann von mir persönlich sagen, dass ich selbst gelernt habe zu empfangen in diesen Kursen. Ich habe selbst gelernt, was es bedeutet zu empfangen. Und stellt euch vor, wie es wäre, wenn ihr von allem empfangen könnt, auch von diesen Energien, die uns ja alle sowieso ständig umgeben, auch von dem, was wir nicht sehen können. Und wenn ich das sage, da, wow, geht ein riesiger, riesiger Raum auf. And if you're willing to be truly fearless, and if you're willing to be receiving the potency that you are, wow. And if you're really willing to be more of yourself, that is an amazing class to attend. And because it is a specialty class of Access Consciousness, we do use all the Access Consciousness tools. Yeah. And as I said, this is the class that people will be empowered in a way they can imagine. Okay, also wenn du wirklich angstfrei sein möchtest, bereit bist, angstfrei zu sein, wenn du bereit bist, diese Potency von dir anzuerkennen und wenn du bereit bist, mehr du selbst zu sein, dann ist dies wirklich ein großartiger Kurs, um das zu eröffnen. Und natürlich ist es ein Access Consciousness Spezialkurs, deswegen werden die Access Consciousness Werkzeuge vermittelt. And the invitation is to people like, if you find this, recording, Zoom video inspiring to you,
why don't you just find a facilitator around you to receive that class? And even the 2 hours intro class of Talk to the Entities doesn't require any prerequisites. Like anyone, I do say, like on the street, can just jump in. And we do have everything online, obviously, which makes even our lives easy. Yeah. And then for the next 2 days, the prerequisite is 1 day bars class, Access Consciousness bars class, and to attend these 2 hours Talk to the Entities intro class. Okay, cool. Ja, und also meine Einladung an euch ist wirklich, wenn ihr diesen Zoom hier euch angeschaut habt, einfach zu gucken, ja, vielleicht ist ein Facilitator für Talk to the Entities in eurer Nähe und ihr könnt einfach an einem Intro teilnehmen. Das dauert 2 Stunden und das ist ja jetzt momentan sogar recht einfach. Online kann man einfach teilnehmen. Es gibt keinerlei Teilnahmevoraussetzungen. Und wer dann noch weitergehen möchte, kann dann in den anschließenden 2 Tagen praktisch den Anfängerkurs mitmachen, also Talk to the Entities Anfängerkurs. Und da ist die Teilnahmevoraussetzung, dass man einen Barskurs gemacht hat. Because it is one of the topics that I can talk for hours and hours. Genau. I just want to hand over to you. Exactly. Und weil das ein Thema ist, über das ich jetzt Stunden und Stunden sprechen könnte, möchte ich das Wort jetzt wieder an Corinna übergeben. Ja, was ich natürlich fragen wollen würde, ist, wann der nächste Kurs stattfindet, den du jetzt gibst, nachdem du das neue Manual hast und dich schon sehr darauf freust. So my next question, of course, or my last question would be, so when will be your next class you'll be giving, since you were talking about the new manual and are so excited about getting it out? Yes, I will be doing classes in English and hopefully translated in different languages, even into German. And I do classes in Turkish as well. And I am so willing to be translated in any other languages. So by the end of January, this new manual, it's already in the process of being translated to so many different languages. And it's going to be finishing by the end of January. And there is a new world with this new manual. Let's put it that way. Would you be willing to embrace that or be part of that and even receive from that? Okay, cool. Also also ich gebe verschiedene Kurse auch auf Englisch und die hoffentlich auch übersetzt werden oder auch geplant sind übersetzt zu werden, zum Beispiel in Deutsch. Ich werde auch Kurse auf Türkisch geben und ja, ich würde mich auch freuen, dass die Kurse noch in viele andere Sprachen übersetzt werden. Der nächste Kurs Entschuldigung, ist Ende Januar und bis dahin werden auch die Übersetzungen fertig sein von den Manuals. Und ja, was ist da möglich? Was für eine neue Welt kann sich da eröffnen? Und hast du Lust teilzuhaben, wenn diese neue Welt eröffnet wird und jetzt alles zu begrüßen und ja, einfach bereit zu sein zu empfangen? Thank you so much. Yeah. Thank you. I was going to say to you, it is such a pleasure and honor, to be translated by you. Thank you for your time. Thank you for your questions. Thank you for your translation. And what else is possible from here? Ja, und ich wollte dir auch danken, dass das ist so eine Ehre von dir übersetzt zu werden. Danke für deine Fragen, danke für deine Übersetzung und ja, was ist möglich ab jetzt? Yeah, thank you so much for coming on today. It has been a real pleasure to really get the energy of what this embracing really everything can open up for everybody. And what contribution can this be? Also ich danke dir sehr, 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 dass du heute hierher gekommen bist und über dieses Thema gesprochen hast. Also für mich hat das so richtig klar gemacht, welcher Beitrag das ist, wenn man wirklich alles empfangen kann, was das für alle wirklich eröffnen kann. Thank you, Corinna. Thank you so much. And yeah, see you soon. Bye, everybody. Thank you. Bye. See you.